Lalalala. Lalalala. Iron Ore, Dirt, Kravil, Kravil, Kravil. Bisschen dunkel hier. So. Oh, hier ist viel Eisen, aber keine Kohle. Quixt ruhig hier, Monster. Copper kann man gebrauchen, um die Spitzhacke zu updaten. Könnte man auch mal machen, die ist nämlich ein bisschen damaged. Ich glaub, das ging damit genau. Zack, jetzt ist sie wie neu. So. Gehen wir hier weiter nach unten. Ach nö. ernsthaft da hinten ist aber noch krabbel hier ernsthaft mal so eine schicht obsidian ist klar was kommt denn hier für eine harte schicht überall das kann doch nicht euer ernst sein gibt mir doch mal eine weiche schicht ich baue da nur kohle und nirgendwo gibt's kohle koppelsohn ist auch nicht gerade angenehm durch zu graben ein bisschen licht hier rein ich finde keine kohle und ich höre überall monster und monster aber wie keine doch da einer mit heiligenschein so da ist ein kohleflötsel alter da unten wird heller das heißt da könnte schon die lava kommen und hier sind kristalle kristalle und eine harte schicht so jetzt gucken wir mal ich glaube mit stromlin das genau da kommt die lava kristalle kristalle alter macht doch keinen scheiß so junge wööö hier war doch noch einer 3 kohle wow kristalle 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 krieg mit bio kristall sind zwar alle lieb aber scheiß drauf viele sind bestimmt auch nur lieb und tun so ich hasse das wenn das hier so dunkel ist hallo war wahnsinnig viel kohle einfach nur hier ist ja ein echter traum hallo freunde ich habe ich doch eben beseitigt hat denn hier so ganz laut geknurrt klingt aber nicht so nett ach hier hängt vor allem zu viel gebüsch kommt doch nicht so gut an meine kohle weißt du was machen wir hier erstmal schluss für heute lalala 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 rin lalala lalala kürz n 2.000 Plänzern ich werde die mir bestimmt selber vor die Füße ich kenne mich hier komm her Junge du lautest Mistvieh hier war ich scheinbar schon mal bist du für ein hässliches Teil weg hier laufen nur hässliche Teile rum das ist unfassbar immerhin liegt hier eine Fackel das zeigt dass wir hier schon mal waren auch wenn die Geldkassetten komischerweise noch liegen hier waren wir auf jeden Fall schon hier sind wir nämlich vorhin runter gekommen oder könnte stark sein hier j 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 weiter du bist so hässlich da oben ich würde ich gern einfach nur bämsen hässliches vieh bämm junge du auch hier war der epische endkampf ich muss aber hier lang hallo kommen sie mal wieder familien treffen ja kohle haben wir jetzt gar keine bekommen das ist natürlich ein traum ich gucke einfach noch mal hier in der oberfläche aber weit wird man damit eh nicht kommen ach es hat ein echter traum nicht kann ich mir darüber springen lala nehme ich auf jeden fall schon über eine stunde auf ich habe es im blut man fing zwar ein bisschen sinnlos an mit einfach irgendwas hinbauen aber jetzt wo wir unsere aufgabe haben klappt hier nämlich gar nichts mehr wenigstens pixel können wir wieder ganz schaffen hier sind bald wieder bei meinen vier tausend von freund ja ein kohle flöten geil so der reich bestimmt ich hätte zwar glaube ich noch von vorhin noch kohle ich brauche dann kohle abbauen lala echt viel für unsere verhältnisse gut dass die kampfmusik immer erst eine halbe stunde später einsetzt wenn alle schon tot sind da oben ist noch von spacken und es wird wieder dunkel glaube ich kann doch nicht schon wieder nacht werden ist da nicht euer ernst oder warum konnte ich nicht schlagen warum konnte ich nicht schlafen da oben ist auch keine kohle unten keine kohle aber da ist kohle jetzt müssen wir sogar schon kohle aus dem koppelstein holen koppelstein ist hier den kennt man doch barney koppelstein ein koppelstein eisenkopper blablabla sein auch nein ich hasse mich warum sagt mir keine erst mal eine gesundheit so scheiße ist 106 kohle kommen wir damit ein bisschen weiter ich will mit dem anderen so 218 jahre so kann man wenigstens in den bieter sektor sein gewinnen die so toll aus bieten die in alle so komisch Forest, Savanna, Desert, Desert, Thread Levels